Tönt einfach schon fast wie Arabisch. Düssele. Düssele. Ich bin der Lino aus der Ostschweiz. Und ich bin Julia von Bern und ich habe definitiv den besten Dialekt als du. Gegen Ostschweizer sagt man das. Also, bist du bereit? Ja. Das erste Wort wäre. Eiertätsch. Ist das nicht, wenn man jemandem Eis klebt? Nein. Nicht? Nein. Okay. Nein. Es hat etwas mit Essen zu tun. Ah, mit Essen. Das erste Wort? Ja, Eier, das versteht man schon. Und Tätsch, ist das irgendwie so wie Rührei? Ja, genau. So. Cool, Rührei. Easy. Oh, Gänkele. Ja. Gänkele, Stänkere. Du kannst es im Laden machen. Ah, Window Shopping. Ist das Gänkele? Ja, Dann Gänkele. das wie Gänkele. Ich gänkele durch den Laden. Ah, Weißt du, sicher ich nicht. schaue und du eigentlich nichts kaufen. Nicht? Nein, es sind meistens so ein bisschen kleine Sachen, die nicht so viel Geld kosten. Ah, Schnöcke, nur die kleinen Sachen kaufen. Ja, Okay, genau. Schnöckele, okay. Bieli. Ja. Das ist so ein Bieli, Oh oder nicht? Gott, der war zu easy gewesen. Der da. Bitzki. Ist das so wie im Berndeutsch das Bütschki? Das ist ein Berndeutsch Bütschki. Beim Äpfel das Innere. Zu easy. Next. Krüppeln. Ist das nicht, wenn man mega hart arbeitet? Sorry. Auf die Leute gehen. Ja. Auf die Leute gehen, auf die Klötze gehen. Man kann zum Beispiel mit den Gielen auf die Leute gehen. Mit der G. Ah, ein Ausgang. Ja, genau. Okay, ich mache noch eins, warte mal. Aber ich suche etwas, wo richtig schwer ist. Ficken. Ja, Vögel. Nein. Also ja, man kann es auch für das brauchen, aber bei unserem Sprachgebrauch braucht man für was anderes. Ah, wirklich? Boah, keine Ahnung. Wenn du schon alte Schuhe hast, dann hast du deinen Schuh abgefickt. Aha, so abgedreht, abgelatscht. Verbraucht. Verbraucht. So richtig verbraucht. Okay. Das verstehst du wahrscheinlich. Das ist einfach. Glunken. Ja. Glunken. Glunken, glunken. Ich lebe hinterm Mond. Hast du noch nie Berndeutsch gehört? Ein Glunken. Nucki. Nein. Wenn es regnet, gibt es. Eine Pfütze. Ja, genau. Nein. Nein, das passt nicht. Geifere. Geifere. Nein, weißt du, der letzte Buchstabe ist? Ah, Geiferi. Ja. Ist das nicht einer, also ein Typ, der so an den Frauen nachher schaut? Nicht? Okay, scheisse. Glüschler, ja. Ja. Jetzt weiss ich es. Jetzt habe ich den Dialekt entziffert. Haben wir das nicht schon gehabt? Nein. Auf den Bügel gehen. Ja. Auf den Bügel gehen. Ja. Oh Mann. Auf den Bügel. Ausgang. Nein. Feiern. Nein. Party. Gar nicht. Das Gegenteil. Okay, auf den Bügel gehen, das heisst go easy eyes go relaxen. Nein, schön wär's. Ah, go arbeiten gehen. Ja, genau. Oh mein Gott, bügeln. Ja, logisch. Bügeln, Dort fehlt genau. L, du hast ein L vergessen dort drin. Yes! Ich hoffe, du verstehst mich jetzt ein bisschen besser.